Ich bin happy, weil nur morgen arbeiten, Freitag freigenommen, let's go. Ich bin happy, weil. Nein, ich bin nicht happy, cool, Bro. You happy and you know it, clap your hands. Ah nein, If you're ich bin's happy nicht, and aber das Lied nimmt mich einfach mit, also, Aber ich schwöre. Nicht. Wir sind platt und wir machen nur Quatsch. Woo! La Langstrasse, La Langstrasse. Ah. Oh. Ah. Alter Digga, macht mir einen Misstep da rein, wird grad Ja, ich weiss, Alter. Ja, Bro, weißt du, ich Was bin ist der, das, der sich Alter? Am meisten verspricht, Alter. Mir musst du das nicht sagen, Bro. Ich werde die ganze Zeit Digga, ich hab mich genommen. nicht mal versprochen, ich hab gegähnt, Alter, mit ein bisschen. Nein, okay, du hast nicht gegeben, ich weiß nicht, was das war, aber Das das ist ist einfach- sexuelle, das ist, Digga, ja, keine Ahnung, Morgana, also, sexuelle Jungs, Anspielung, Alter, so grrr. Ich mach gar Alles nichts klar, wie also macht's? In dem Game. Cool, Alter, jetzt sehen wir noch im Angle seine vier. Digga, weißt du, wenn du keine Lust hast zum Gönnen, Bro, dann sag's doch einfach, Mann. Kein Mastery, man sieht nichts. Bro, da, ist lost. Bro, du intest Ja, du hast ja safe. die auch nur auf Level 5, Alter. Chill doch. Hä, ja. Ey, warte, kommt er mit Level 5? Digga, schau, ich han die Tokens, aber ich kann. Bro, schau also jetzt, soll ich jetzt, Nein. jetzt. Also wir verlieren jetzt schon halt im Loading Screen. Ja, Hey, die sind all da, die sind all da, die sind all da. Alter, Wieso, was ey, für Uhrensöhne. Ah, sind die all da? Ach du Kacke, Alter. Ach du Kacke. Oh mein Gott, wieso? Oh mein Gott, der Miguel kennt einfach gar nichts, Mann. Ey, bis zu der letzten Sekunde wartet er, dass der Lyris so und denkt, ja, er fängt die ab, er stirbt. Fängt schon gut an, Mann. Ja, also das Game ist einfach wieder lost bei 1 Minute 20. Nein. Ich muss jeder meinen Flash pingen eigentlich, Alter. Also ich weiß nicht, man, ein normaler Game Start, Alter, das wär's. Nein, das gibt's nicht. Alter, Du Digga, was wünschst schon immer so viel. Bevor ich nicht eins gewonnen habe, gehe ich heute nicht schlafen, Mann. Ja, das wird Da lang. wird eine lange Nacht. Es wird eine lange Nacht, aber heute ist mir egal. Digga, was ist das da hinten? Ich schwöre. Das ist einfach etwas, Alter, das benutzt man doch gar nicht. Also ich Nein, weiß das nicht, ist, schwör, das ist können sie nur wieder für deleten, Evelyn Mann. zu mir laufen. Schau, wie weit die hinteren gehen. Was für Noobs. Und einen richtigen flachen Witz führen. Ja, Nein. Voll ich schon. Unbedingt, man, schmeiß. Ich schon, Mann. Haben alle die Füße oben? Ja. Ja. Er geht runter durch. Digga, den musst du gar nicht lüpfen, der ist wahrscheinlich so flach. 1012 beim Feiern in DH-Lagern tragen ein Capital Bra. Wow. Was? Oh mein Gott. Ah, ja gesagt, nein, Alter. Das ist geil, aber. Alter, Nino, was hast du zum Morgen gegessen? Ich brauche Ja, Alter, fette Tasse Smurf, Alter. Cool. Die blauen. Ja, die sind übel. Nein, die blau. Zwar actually, ja, die blauen sind schon easy, man. Actually, kennen ihr aber die Smurf Gummibärli, man? Die sind wirklich geil. Oh Gott. Ich hab gemeint, du Alter. meinst Alter, Digga, der Red Buff ist so hässlich jetzt. Ich schwöre, es ist so ugly, man. Dann doch der arme Red Buff in Ruhe, hat doch Wer nicht ist der gemacht. Red? Ah, Alter, und wieder, es ist over. Ich habe nicht gesehen, wir können. Alter, der Kollege ist einfach so allein gegangen. Dürfen wieder der. Es ist einfach. Er hat einfach Alter, Mann. Alter, fuck, man. Xayah macht mich einfach meanwhile, Mann. Geil. Digga, Alter. bleibst du einfach stehen Nein, oder ich bin wirst gesungen gewesen. Oh Gott. Oh, bla. Das ist aber etwas in die Hose, hä? Alter, Loris, wir werden rasiert da unten. Jo. Oh, Channel, gehen weg. Oh, ja. Ja, das Game ist over. Und vor allem macht Schon er wieder. nur noch jetzt den Drake und dann ist X. Bro, Alter, wieso können wir nicht einfach das Game gönnen, Alter, Mann? Digga, Alter, wenn du was siehst, dass the wir das hell? Game gewinnen, hä? Und die Map ändert sich und. Es ist ein Fire. Oh, zu krass, Alter. Hä, wieso ist alles so dunkel? Ja, wegen Red, wegen dem Feuerdrachen. Warum hat Und er dann so kurz spielen wir jetzt einfach geshakt? so. Ja, ganzes Game lang. Was? Es ist so ungewohnt, dass man einfach kann durchlaufen kann. What Ja, ich the? bin ja gewesen, Mann. Ich bin da, Mann. Alter, die hat gerade übel easy heftig meinen Stunt dort. Alter. Übel easy, heftig. Krass. Oh nein. Oh. Alter Maurice, gelaufen da unten. Oh, bitte Ah, ja, sag ist mir, ich gestorben. bekomme einen von diesen zwei, Mann. Willst du mich verarschen? Sie Ignite hat so eine kurze Du bist Range. am Arsch. Das kann er sagen, Mann. Gestorben. Oh, Shenut. Oh mein Gott. Der Nuno killt mich mit so. What the fuck? Nein, wir können next gehen. Nein, wir können wirklich next. Ja, nein, Game wirklich, das ist over. Schon over. Ich kann nicht mehr ab dem Scheiß, Mann. Wenn wir das nicht probieren. Ja, mal spielen wir einfach weiter. Wasten wir noch ein bisschen unsere Time. Break. Oh. Gehen wir rein, gehen wir rein. Ich spam auch. Ja, ist Ja, nein, von einem Nuno kannst du das nicht stealen. Hast du noch Lantern? Das Problem ist, er hat nicht nur Speisen, Bro, er hat auch noch, er ist auch noch Level ahead, Mann. Ja, Digga, fuck, man. Ja, also ich meine, wir gönnen das nur, wenn der Angle da irgendwie hat. Nein, ich glaube nicht, Win dass Gary by kann mit Split. Fiora. Alter, Mit du einem bist schon wieder, Kuh, Alter, noch Mann. ein Drache und dann spawnt wieder der scheiß Elder Also Drake. Elder mit Elder ist eh fertig. Oh mein Towers Gott, ich brutal kann flashen, schnell. weil ich denke. Ey, komm mal mit. Was sollen wir weiter pushen? Oh mein Gott. Nino, Glaub, Nino! ja. Oh! Warte mal. Alter! Alter! Weißt du, wieso ich gestorben bin? Ich wollte W auf mich machen. Aber ich habe W auf die Laterne gemacht und darum dann? kein Dings bekommen. Kein Schild. Also ich meine, das Gute ist, der Angel hat beide Sidelanes bekommen. Also ich meine, der Angel ist hyperfed, aber der Ja, schau, der Rest- 210 Farm, Alter. Ja, eben, also er Ja, hat Digga, alle Sidelanes. Ich bin halt einfach da. Ja, ich auch. Ich bin einfach auch da. Hallo. Ja, du. Ey, wenn der Top kommt, Mann. Jo, wir sind on the way, aber pass auf, der Shen killt dich. Nee. Komm da Macht den Shen, Mann. Ihr müsst auf einen gehen. Wieso nehmen wir nicht einfach zuerst den Shen? Ja, jetzt sind Oh, jetzt sind wir alt da oben. Ah, Mann, wir müssen einfach zuerst einen killen, wir können da wirklich nicht verschiedene Oh Gott. Targets Sind nehmen. wir weg. Ja, eben, Mann. Also unsere Communication ist halt einfach auch garbage, ja. Muss man an der Stelle natürlich auch mal sagen. Für das, dass wir uns so gut kennen, da im DS chillen, sind wir verdammte Schläuche, Alter. Ihr könnt vielleicht fighten, Mann. Ah, Berliner, ja. Ihr müsst einfach unbedingt, der, der den Angel ultet, muss sterben, Alter. Und dann bekommen wir einen Heal. Oh no. Er stirbt aber nicht. Doch, er stirbt. Ich hätte vielleicht mal den Baron geschlagen, Alter. Ja gut, das ist. Ey, komm. Wir bringen nicht mal einen um. Ja, jetzt ist eh over, Alter. Ey, mach Nein, mal Alter, Drake. du Snowball Go, go, ist go, zu go. krass, finde ich, Mann. Ja, mich Einfach go. Ja, go. Alter, Go. wie bringt sich immer den Scheiß? Alter? Ja. Der Shen ultet oder teleportiert irgendwo hin und so. Okay, das war's. Ja, nein, ja. Lieb. Oh. Ich weiss actually nicht mehr, wie wir das Game gönnt im Fall. Ja, Ah, es ist nein, eh over. es ist Also ich meine, ich gehe jetzt Jetzt sowieso schlägt rein. man Weißt du? Mann, ich will noch schauen, wie die Animation aussieht vom Killen. Verpiss dich! Schau! Der Kick geht durch! Jedes Mal, Mann! Der Bug ist so. How is the bug Oh mein Gott, ich bin not? durch einen scheiß Drake gestorben. Alter, der Drake Gut. tut nicht einmal executen, wir sterben anyway vorher schon. Doch, meine hat executed. Ah, schon. Ja. Nur der Kappa-Face auf ihrem Gesicht und sie laufen durch den durch, ohne Sorgen, Mann. Ja, schön, Mann. Also, ah, und jetzt habe ich einen Black Screen, Alter. Ja, safe. League of Legends ist einfach garbage. Loss prevented steht Ah, ja. bei mir. Ich meine nicht verloren, Mann. Die haben cheatet, alle. Also ich bin Nein. gestern noch in der Platin Promos gewesen und jetzt bin ich fast Gold 2. Digga, ich bin Gold 2, 40 LP und. Ich sag nichts mehr. Ja. Hey, Alter, ganz ehrlich, Alter. Riot, ihr sind einfach garbage. Digga, du hast 15 Monate Zeit, um den fucking Preseason vorbereiten. Dann hatchet es und es buggt einfach die ganze Zeit. Nein, Digga, die Leute sind einfach für gar nichts, Alter. Also, das ist meine 6er Losing Streak, Mann. Digga, bei mir ist es. Also, und das letzte Game, das ich gewonnen habe, ist es Aram. Aber ich sage euch mal ohne Aram, wie viel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Warte, ich muss auch zählen. Eins. Okay, fertig. Haben wir eigentlich einen Drake, Carly? Nein. Nein. Pearl Beats.